Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson AM08. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson AM08 komische Geräusche macht, ist das oft ein Zeichen dafür, dass etwas nicht ganz stimmt. Diese Geräusche können durch einen defekten Motor oder Verschlisssenilager verursacht werden. Ignorierst du das Problem, kann es zu größeren Schäden führen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen. Um diese Reparatur durchzuführen, benötigst du einige Werkzeuge. Du brauchst einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange, eventuell einen Torx-Schraubendreher und etwas Isolierband. Zuerst musst du sicherstellen, dass der Ventilator vom Stromnetz getrennt ist. Öffne das Gehäuse des Dyson AM08 vorsichtig, indem du die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, die Schrauben gut aufzubewahren. Nach dem Entfernen des Gehäuses kannst du den Motor und die Lager sichtbar machen. Suche nach dem defekten Teil, das die Geräusche verursacht. Oft sind es die Lager, die aufgrund von Abnutzung Geräusche machen. Entferne das alte Lager vorsichtig mit der Zange und setze das neue ein. Achte darauf, dass du die richtigen Teile verwendest und alles an der richtigen Stelle sitzt. Wenn du die Teile wieder zusammenbaust, achte darauf, die Schrauben gleichmäßig festzuziehen, damit das Gehäuse sicher schließt. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, teste den Ventilator, um sicherzustellen, dass er jetzt leise läuft. Wenn du die Geräusche weiterhin hörst, könnte ein weiteres Problem vorliegen, das eine genauere Untersuchung erfordert. Um zu verhindern, dass diese Probleme in Zukunft wieder auftreten, stelle sicher, dass du deinen Ventilator regelmäßig reinigst und ihn nicht in staubigen Umgebungen betreibst. Überprüfe auch, ob der Ventilator richtig ausbalanciert ist. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.